you back, see you back. Yeah, but the brother pies, now I'm about to get. Yeah, but the brother pies, thank you. Dankeschön. Vielen Dank. Ich hoffe, euch noch mal mehr, wenn ihr Lust habt, wenn ihr noch klatschen könnt. Okay, dann löse ich jetzt irgendjemand davon ab, der möchte. Ja, was jetzt? Machst du? Ja, so ein Schwach. Okay. Der auch gestreifte Hemden trägt, die aber viel modischer sind als meins. Das ist Bruder Basti. Nee, ich bin der mit dem modischen Hemd. Ja, genau. Ich habe eine größere Plauze. Und du machst die besseren Gedichte, oder? Das wird sie zeigen. Aber wir machen kein Gedichtbattle. Ich habe nur zwei heute. Du musst nicht betteln um die Gedichte. Ich trage sie trotzdem. Ist mein Bruder so viel größer, dass ich das hier 20 cm runterziehen muss? Nur länger. Länger. Nur länger. So. Ja. Im Gegensatz zu dem Mann vor mir spreche ich durch die Nase. Und ich habe auch nicht jedes Jahr was Neues. Das merkt ja eh keiner. Ich bin ja auch alt, kann mir nicht immer was Neues ausdenken. Von unten. Ja, oder von oben, wie Len. Aber es ist zu spät jetzt. Gar nicht so sehr von das Foto. So. Hallo erstmal. Jetzt geht's los. Hochkultur rein. Ich anerkenne fremde Welten. Ich lasse jede Meinung gelten. Doch eines gibt's, das mag ich nicht. Und zwar, wenn man mir widerspricht. So, das war ein weihnachtliches Gedicht, das einzige, das ich im Programm habe. Guten Abend, hallo. Schon leuchten Weihnachtsbäume in den warmen Stuben. Wir schleppen Weihnachtspfunde durch den tiefen Schnee. Hügel hinab jagen die Mädel und die Buben. Ein Schwanenpaar zieht Kreise auf dem See. Wir legen Schal und Mütze ab und werden häuslich. Mit einer Decke auf dem Sofa und mit Buch. Nah beieinander. Und ist auch das Wetter scheußlich. Heute stört uns gar nichts. Außer plötzlicher Besuch. Es geht noch weiter, man meint es nicht. Man meint es nicht. Es ist von mir schon so schön, aber es geht noch weiter. Es klopft. Behutsam greife ich in deine Haare. Wir sinken wie der Schnee ganz langsam bodenwärts. Und auf dem weichen Fell vergehen Jahre. Der Ofen brummt, es klopft. Das ist mein Herz. Groß bin ich und stark und mutig. Schaue fröhlich in die Welt. Schlage deine Feinde blutig
bau im Regen dir ein Zelt. Kann mit deinen Wölfen leben und in deinen Brunnen sehen. Kann dir keine Antwort geben und dich manchmal fast verstehen. Es ist wahnsinnig stark von dir, wie offen du deine Schwächen zeigen kannst. So stark, so offen, so schwach. Total scheiße finde ich, dass es bei dir aber auch nicht das kleinste Anzeichen von Stärke gibt. Das war das gute Gefühl. Ich werde heute dem Herrgott ein paar Stunden klauen und mich gleich hier schön in die Sonne legen. Ich werde keine Bäume pflanzen, Kinder zeugen oder Häuser bauen, sondern mich vorerst überhaupt nicht mehr bewegen. Ich lasse mir im Liegen ein paar Biere schmecken, die habe ich schön gekühlt im Rucksack mitgebracht. Ich werde mit lautem Rülpsen kleine Kinder schrecken, so lange, bis mal eins von ihnen lacht. Ich gucke den Wolken auf die flauschig weichen Bäuche und hübschen jungen Müttern unter den Rock. Ich fülle junges Bier in meine Schläuche und werfe jungen Hunden einen Stock. Ja, manchmal ist dann auch vorbei. Herbst in Bremen. Ich schaue raus, es regnet nicht, die Sonne scheint, ein Herbstgedicht. Länger muss es manchmal auch nicht sein. So. Klug und dumm sind leicht zu scheiden. Klug geht weiter, dumm bleibt stehen. Doch wen will ich jetzt beneiden, wie das Lebensglück verstehen? Dummbatz, Pofel, selbstzufrieden, während Schlaukopf rennt und schwitzt. Ach, das große Glück hienieden ist die Klugheit, die mir nützt. Wenn Gedichte vorgetragen werden, ist das ja heute oft im Rahmen von Slam-Poetry-Veranstaltungen. Das habe ich mir auch schon mal angeguckt und habe dann im Nachklapp dieses Gedicht geschrieben. Ein blondes Mädchen sitzt zu Haus und denkt sich schöne Reime aus. Sie schürft nicht tief und denkt nicht weit. Sie sucht Applaus und meidet Streit und lässt das Versmaß rumpeln, denn das Ganze ist ja Poetry Slam. Sie ist noch jung, ihr Herz ist rein, von daher überschaubar klein, ihr Teenager-Erfahrungsschatz, für Schmerz und Angst ist ihr kein Platz. Jedoch für Zweifel, wann und wenn, schließlich ist das ja Poetry Slam. Platz ist für Phrasen, ohne Ruhe sieht sie sich selbst beim Fühlen zu und nimmt das alles furchtbar wichtig. Dies hier ist falsch und das nicht richtig und ist von ihrer Klugheit Fan. So soll das sein beim Poetry Slam. Schon wieder fühlt sie super tief. Mit ihrem Boy lief alles schief. Sie wollte immer, er nicht oft. Er wohnt zwei Zimmer, sie im Loft. Er war nur gentle, gar nicht man. Jetzt ist sie Star beim Poetry Slam. Sie trägt die Textchen super vor, der Rhythmus geht sofort ins Ohr. Die Reime sind so schön egal, der Inhalt erst warm wie ein Schal. Und Sinn ist eh verzichtbar, denn das Ganze ist ja Poetry Slam. Ist ein Lied in allen Dingen, muss ich es ja hier nicht singen, ist im Ding ja schon mit drin. Ist ein Lied in allen Orten, auch beim Kauf von Tiefkühltorten geht mir das voll auf den Sack. Ist ein Lied in allen Leuten, hat's nichts Gutes zu bedeuten, wird von Helene Fischer sein. Ein Gedicht über das Trinken. Die Schöne sagt, der geht aufs Haus. Tequila macht die Lichter aus. Und noch ein Bier. Mann, ist das schön. Am Tresen kann ich fast noch stehen. Zwei Bier, zwei Korn, ich kann nicht mehr. Verdammt ist meine Zunge schwer. Ein Lied ist in den Dingen, ich fange an zu singen. Wie tief bin ich gesackt. Der Wirt hat mich gepackt. Und rausgestellt, na ist ja toll, ich piss ihm die Rabatten voll. Ich stolpere heiser durch die Nacht, hat auch irgendwie Spaß gemacht. Das Haus ist, wo es hingehört, jetzt wird die Mutti aufgestört. Ich will die Süße packen, die sagt aber lass stacken.
Ich soll auch nicht bei sie im Bett, sondern auf Sofa, leck mich fett. Versackt, gepackt, gepisst, verjagt, verdammt, ein wirklich runder Tag. Genug, ich hau mich hin, mein Leben hat einen Sinn. Ich bin ja Bremen-Fan, weil ich auch schon lange freiwillig in Bremen lebe und habe natürlich auch eine Hymne für Bremen geschrieben. Durch das Jahr in Bremen. Sieh sie nur in Schals und Mützen zitternd am Kaffeehaus sitzen. Anfang März um kurz vor 10 ist es auch schon richtig schön. Tassen klappern an den Zähnen, Frühling feiern hier in Bremen. Komm, nimm auch die Outdoor-Jacke, Partnerlook und auf die Backe noch das Weh. Wo ist das Kissen? Schnell den Schalloch. Lux, wir müssen. Wiese auf dich das Gewühl. Bremen geht zum Fußballspiel. Linke Hand tief in der Tasche, rechte an der grünen Flasche, dösig an der Rampe stehen. Frauen mit Frauen taumeln sehen und Musik von gestern hören. Ach, der Bremer tanzt so gern. Klingeling im Bollerwagen, Schnaps und Bier muss man nicht tragen. Links abbiegen, kurze saufen, Gläser um den Hals und schlaufen. Gib mir Schnaps, ich kann auch stehen. Herrlich. Bremisch essen gehen. Hinterm Bahnhof lauter Rummel. Freimark lädt uns ein zum Bummel. Bremens fünfte Jahreszeit. Jeder vierte ist schon bereit. Und schafft Platz für Bier mit Reihern. Ja, der Bremer, der kann feiern. Prost! So, zum Schluss. Noch ein zusammenhängender Text mit dem Titel Später werdet ihr uns einmal dankbar sein dafür. Rimini an der italienischen Adria 1976, später Nachmittag, 35 Grad im Schatten. Papa sitzt unterm Sonnenhut und liest Frankfurter Allgemeine Zeitung. Mutter rührt 20 Meter weiter im Cappuccino. Drei Jungen im Alter zwischen 6 und 11 Jahren verspüren Appetit auf ein Eis. Mama, dürfen wir ein Eis? Fragt euer Vater. Papa, dürfen wir ein Eis? Ja, hatte doch schon eins. Das ist wahr. Gegen 11 Uhr durften wir uns jeder ein Eis kaufen. Die finanzielle Obergrenze liegt bei 350 Lire, umgerechnet etwa 40 Pfennig. Die Auswahl ist klein, auf der Eistafel unten links abgebildet. Sie umfasst drei Sorten. Milcheis ist nicht dabei und das Grüne mit den Spitzen schmeckt, als würde man mit einem Pfefferminzkaugummi im Mund über einen alten Gürtel lecken. Jetzt ist es 16.30 Uhr, wir wollen noch ein Eis. Wir betteln, der Vater bleibt hart. Wir sparen das Geld für euer Studium. Martin, der mit 11 Jahren der Immatrikulation am nächsten ist, protestiert. Wir wollen nicht studieren, wir wollen ein Eis. Ihr versteht das jetzt noch nicht, aber später werdet ihr uns einmal sagen. Ich bin jetzt 47 Jahre alt, aber die Dankbarkeit hat sich noch nie eingestellt. Im studienfähigen Alter musste ich hart um das ersparte Eisgeld kämpfen. Frustriert ziehen wir ab. Zum Glück kommt uns jetzt kein Italiener entgegen. Die Italiener nerven. Man versteht sie nicht. Alemannia, Italia, Sie schreien uns immer entgegen und tanzen um uns herum. Es ist klar, was sie damit meinen. Das italienische Volk ist dem Deutschen überlegen. Ich kann das nicht bestätigen, wie die schon reden. Über diese kleinen Geplänkel hinaus haben wir keinerlei Kontakt mit der italienischen Jugend. Alle Erwachsenen sprechen Deutsch, der Eisverkäufer, der Kellner im Eiscafé, die farbigen Schmuckhändler am Strand, aber auch unser Star, der Kokosnusshändler. Keiner schreit so laut wie er. Coco! Coco bene! Es klingt wie ein Befehl. Gekauft wird auch bei ihm nicht. Das mögt ihr nicht, sagt die Mutter. Ihr solltet es besser nicht wollen, denn es kostet Geld und das kriegt ihr nicht, ist das, was sie meint. Eine Kokosnuss ist mit das Erste, was ich mir kaufe, nachdem ich von zu Hause ausgezogen bin. Sie schmeckt lecker. Zu Hause in der Ferienwohnung spielen wir selber Kokosnusshändler. Coco, Coco bene. Wir schreien so laut wir können und spritzen mit Wasser, genau wie wir es beim Original abgeguckt haben. Dieses Spiel wird bald verboten. In der Wohnung ist es fast so sauber wie zu Hause. Das war nicht immer so. Die zwei Stunden nach unserer Ankunft verbrachten die drei Männer der Familie am Strand, meine Mutter mit Putzen. Es wird nötig gewesen sein, aber wir fanden es übertrieben.
Am Abend sitzen wir auf der Treppe vor der Haustür und rauchen Zigaretten, die wir gefunden haben. Meine Mutter kommt raus und sagt, ach, wir rauchen. Und, schmeckt das? Von der unerwarteten Toleranz überrumpelt, antworten wir wahrheitsgemäß mit, nee, nicht so richtig. Es gibt noch einen zweiten Helden des Urlaubs. Er ist vielleicht 16 Jahre alt, trägt einen schwarzen Hut und ist Fan von Udo Lindenberg. Was in den späten 70er Jahren absolut in Ordnung geht und den Fan mit der Revoluzzerhaltung des Künstlers schmückt. Udo hat noch Haare unterm Hut und singt Andrea Doria. Wir finden ihn jetzt auch cool, obwohl wir noch nie ein Lied von ihm gehört haben. Mama, ich bin Udo Lindenberg-Fan. Udo Lindenberg? Das ist ein Prolet mit fettigen Haaren, der beim Singen nölt. Diese Argumentation lässt sich schwer entkräften, wenn man nicht weiß, was ein Prolet ist und noch nie ein Foto von Udo Lindenberg gesehen hat. Jahre später wird man feststellen, dass die Mutter damals nicht ganz Unrecht hatte. Dankeschön. Ja. Soll es einmal weitergehen? Ja.